So, willkommen zu einem neuen Video. Heute spielen wir Wandtafelfußball und heute mit dem Freddy, mit dem Domi, Sorry. mit dem Raffi. Alligator und mit dem Raffi. Vermeer. Das ist jetzt das Raffe seit neuem. Ich bin der Raffi. Ja, mir ist jetzt Raffi seit neuem. Geht, okay. Und ja, Wandtafelfußball, da die wir allgemeine Fragen einfach stellen. Und hier haben wir zwei Teams. Habe ich jetzt einfach so beschlossen. Und somit Freddy sind in einem Team. Our Team heißt wie? Domi, call jetzt. 3, 2, 1. Keine Ahnung, Team, keine Ahnung, das ist doch super. Ja, Team, keine Ahnung. Team keine Ahnung, easy. Und, Ja. Wir sind die und Team Raffi und der Sternschnupper. Alligator. Team Ja, Stern- Team Sternschnupper, das ist gut. Gut. Die zwei Teams sind gegeneinander antreten. Easy, gut. Okay, seid ihr bereit? Absolut. Heide. Team keine Ahnung, Team Sternschnupper. Staro, Schnupper. Staro Schnupper. Gut, okay. Hier. Let's go. Von wem stammt das Gemälde der Mona Lisa? Freddy? Ja, aber nicht Frage, das ist Domi, weißt du Gott? Ja, nein, nicht vom Da Vinci oder so. Was ist das gewesen? Ja, Alter. Komplettes Blackout. Sauber, sauber, sauber. Oh, Wenn das Super. Team Ah. die Frage falsch beantwortet, darf das andere Team wieder dahinter probieren. Genau, Ah. genau. So. Ja, das ist gut. Ja, Easy Misch. Ja, super. gut, okay. Gehen wir weiter. Wie lautete der frühere Name von Istanbul? Ja. Alligator. Konstantinopel, sorry. Der Raffi weiss es ja. Ja, Konstantinopel. Ja. Stimmt. Das war Nein. easy gewesen. Gut, okay. Wasser und weiter geht's. Wie nennt sich die Währung in Russland? Alligator. Aber, Mira, weißt du es du? Ja. Gut, tipptopp. Wer hat gedrückt zuerst? Sind wir dran? Ja, ja. Ah, sorry, mir hat's nachgeleitet, tut mir leid. Also kann ich mich in dem Fall auch absprechen? Sprechen ab. Gut, die anderen hören gar nicht zu. Ich sage nicht mehr deinen Namen, ich sage jetzt einfach Alligator. Ja, das ist gut, bitteschön. Da kommt jedes Mal einfach Ich habe das Gefühl, das sind Rupien. Rupien. Das Ja. klingt gut, ja. Ich gehe auf Rupien. Wir schauen das an. Wir schauen das an. Habe ich Rupien. ein Nein gehört vom Dome? Was? Ah, nein, ist gut. Rupien, ja. Kannst du bitte auflesen, wenn es ist. Ja, dann wird noch eine Möglichkeit Ist falsch. sagen. Rupien ist falsch, ja. Ah, Domi. Domi, hau raus. Hau raus. Ja, Weißt du es? Gute Frage, nein, es Keine Ahnung. Wisst ihr das auch nicht? Ich bin gerade am Überlegen. Ja. Ich sage jetzt mal Plums Euro. Nein, Brudi, nein, Nein. Nahrung. Ich weiß ja nicht. Nein, kein Plan. Forint ist Budapest ist Forint. Ich lese auf. Ja. Es wäre Rubel. Ah, ah. Oh, scheiße. Der Rubel. Gut, weiter geht's. Von welcher Band stammt das bekannte Lied Let It Be von 1970? Domi. Beatles. Stimmt, Beatles. Ist Domi on fire, Alter. Hattest du das gewusst, Mira? Nein, ah. Nein, ich auch nicht. Wo ist meine Maus? Gottverdammt. So, weiter geht's. Okay. Nächste Frage. Wer erfand die Jeans? Boah. Alligator? Brauchst du einen Namen? Ja. Oh, Also ich weiß, Also, ich hab's Gefühl, Mir langt euch wo das kommt. die Marke. Oh, ja, ich glaube, was ist das? Olivier. Was S. meinst du? Oliver. Ja. Ja, der. Schauen wir da sicher, wenn das so einer von Frankreich oder so. Ja, ich habe das Gefühl, dass das Oliver. Wir gehen mal auf das, ich habe sonst keine andere Ahnung. Ja. Oliver, Olivier. St. Oliver oder wie das so heisst. Stimmt leider nicht. Scheiße. Ah, Ist das Andere nicht, ist das nicht Levi's? Ist nicht die? Geh auf die, Ivan. Ah, doch. Ja, es Ah. ist Levi. Levi Strauss. Nicht Ackermann. Dumm Siech. Gut, weiter geht's. Wie heißt die nördlichste Hauptstadt Europas? Freddy? Scheiße. Die nördlichste Stadt Europas würde ich jetzt mal. Warte, da mit denkst du, es ist Reykjavik oder Stockholm? Ich habe wirklich Stockholm überlegt, aber ich glaube. Nein, ich glaube das andere. Easy, wir sagen Reykjavik. Ich sage die. Ja. Gut, Reykjavik stimmt. Let's go, Alter! Gut. Weiter geht's. Von welchem Vogel hat die Lufthansa als Kennzeichen? Ja. Mehr als Oli Basra. Ja, gehen wir mal. Ja, weißt du es denn? Nö. Ja, die anderen wissen es ja eh. Also kann ich wirklich die Zeit nehmen. Ist ein Albatros. Ja, das mal. Also ich hab das Gefühl, entweder ist ein Albatros oder. Ja, Domi? So, Ja, ich sage jetzt Albatros. Stimmt nicht. Ah, scheiße. Ich habe noch gar nichts gesagt. Ich habe alle gefragt. Ich habe mit ihm gerade abgesprochen. Nein, er ist die Dome. Wieso denn? Ja, ich weiß nicht. Jetzt Domi hat Was hättest gebasert. du gewusst? Oh fuck, ich hab vergessen zu fragen. Ist schon. Wie du einfach ist eine Antwort klauen? Ist das so? Ja! Ja. Ja, wir sagen doch jetzt eine Antwort, eine gescheite jetzt. Ein. Phönix. Phönix, ist das ein Vogel? Wie heißen die? Eine Möwe. Nein, mal Möwe. Nein, aber Möwe, das ist gut. Stimmt auch nicht. Es wäre gewesen, der Kranich. Ja. Ja. Gut. Jetzt eine größere Frage. Was ist das Drei-Säulen-Prinzip? Oder was ist im Drei-Säulen-Prinzip? Sagen wir das eben alles so. Domi? Kannst du die Frage zeigen? Ja, das ist einfach für die Vorsorge. Wie sagst du denn einfach? Beruflich, staatlich und private Vorsorge. Oder wie will Ja, das langt mir. Korrekt. Ja. Es wäre Altersvorsorge mit AHV, Aha, also staatlich, so, ja. berufliche Vorsorge, stimmt auch, private Vorsorge, stimmt auch. Also die sind Ja. alle aufgezählt. Gut. Der Wasser freischalten und weiter geht's mit. Weil. Ah nein. Wie. Oh Gott, die TLC. Hey, Joker ist nicht erlaubt, Freddy. Alter! Gut, das weiter geht's. Sorry. Braucht Freddy einfach den Joker. Das ist schon gut. Wie nennt man das hölzerne Flugobjekt, das beim Werfen wieder zurückkommt? Alligator. Boomerang. Und stimmt. Boom! Boom. Punkt für die Yeah. Sternschnuppe, hä? 1-0. Nein. Ah nein. Aber momentan, dass ihr es gerade wisst, momentan ist 2-0. Für, Die haben doch nicht vier nacheinander Die richtig keine Ahnung. geraten. Ja, aber es sind lang da geblieben. Das seht ihr im Video, da macht es ja wirklich mehr Sinn im Video. Ja. Ja. Mal wieder. Das ist ja wieder das Gleiche mit dem. Schau mal. Gut, weiter geht's. Wo ist jetzt die Balla momentan? In der Mitte? Balla ist jetzt beim Strafraum von Team keine Ahnung. Ah, okay. Also wenn jetzt Team keine Ahnung, Team Starno, Schnuppo, whatever, Alter. Jetzt Was whatever. richtig gemacht, dann bekommst du ein Goal. So. So, gut. Okay. Welche Automarke hat einen Blitz auf dem Kühlergrill? Alligator? Ich lasse das zu Luca sagen. Du hast auch ein bisschen mehr Ahnung von Autos Oh, als weißt du ich. nicht? Warte grad. Welche Automarke hat einen Blitz? Lightning McQueen. Das ist doch Ding. Opel. Nein, das ist Citroën, Alter. Nein, Oder Citroën Opel nicht. könnte es auch sein. Citroën Opel. hat ja eins. Ja, Opel ist richtig. Opel. Opel. Okay. Es ist ein Opel. Jawohl. Ja. Citroën hat Ja, doch das auch so ein Goal neues gemacht. Logo gemacht. Hat Citroën Nein, so das anderes. ist DS. DS ist so die Luxusmarke von. Geht weiter, Pedro. Alter, Immer die Blitze. Ich Oh, Scheiße. Ah ja, es hat ja keinen Das ist Joker geil. mehr, der Telefon-Joker und der 50-50 hat es gehabt. Nicht der Publikum. Publikumsjoker. Weiter geht's. Wie nennt man ein junges Pferd? Fohlen. Also ist schon Alligator. nicht zurückgegeben worden. Oder keine Ahnung. Fohlen. Fohlen stimmt. Ich hab's gewusst, ich hab vollstes Vertrauen in dir gehabt. Mhm. Wie nennt man eine Mahlzeit, die Frühstück und Mittagessen kombiniert? Tommy, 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 Tommy. Freddy, bist du dir ganz sicher? Ja, Weil ich habe eine Ahnung. das ist Brunch. Ja. Wie gesagt. Es ist ein Brunch. Gut. Und die Halle geht zurück in die Mitte. So, weiter geht's mit: Wie heißt die Maßeinheit für Lärm? Kassiere. Ja, Alligator. Dezibel. Ja, stimmt. Von Gadeu der Sonne, ich habe noch nie gehört, aber Dezibel. Jeder. So, weiter geht's. Könnte vielleicht ganz schneller sein. Wie heißt der Mafia-Boss bei den Simpsons? Tommy? Fat Tony. Genau, für Tony. Über. Gut, Buzzer. Und dann geht's weiter mit: Wie heißt die billig Cola-Marke von Lidl? Hey. Sieht man sonst jetzt? Ich trinke nicht so gesoffen. Mhm. Alligator. Mira, hast du noch nicht? Nein, absolut nicht. Ja, ich Ich trinke auch Coca, wenn nur. Und bockere jetzt einfach mal und sage Soda oder so irgendwas wie Soda. Ja, ja, so, das ist ja der allgemeine Begriff für alle ja, ich Getränke. versuche es werden, weil Freddy weiss es noch, nämlich. Das sehe ich Freddy immer. trinkt eh jensten Gugus. Ich glaube aber, Nein, weil das Kollege von Ja, mir hat immer also Firma vom Lidl geholt. Darf ich? Ja, Ich sage Soda, wenn das falsch ist, übergebe ich weiter. Soda ist falsch. Ja, ich bin dann. Ist es Freeway Cola? Ja, das ist Freeway Cola. so. Ah, Shit. So. Weiter geht's mit der nächsten Frage. Von welchem Land stammt das Rezept von Red Bull? Freddy? Österreich! Falsch. Warte. Wie es Nein, voll warte. Warte, nein, der Sitz ist Österreich. Der Sitz Falsch. ist Österreich. Ist Ja, das falsch. ist falsch. Falsch ist falsch, Freddy. Fertig. Ich frage vom Rezept und nicht, von wo Red Bull kommt. Das ist falsch. Ali. Mira, hast du noch nicht? Tipo, pff, keine Ahnung, aber wahrscheinlich wieder Amerika. Würde ich jetzt einmal behaupten. Ja, ich würde sagen Amerika. USA. Einmal Amerika. US und A. Stimmt euch nicht. Es ist Thailand. Ja, das habe ich. Ah, Ja, im Nachhinein ist man immer schlauer, Freddy. Jetzt weiss ich es auch. Gut, okay, weiter geht's. Wer ist derzeit der reichste Mensch der Welt? Stand 26. März 2021. Alligator. Weißt du das nicht? Ich sage, aber ich will es zuerst absprechen, aber ich hätte Das ist gemeint Elon Elon Musk. Musk. Ja, habe ich auch gemeint, Ja. ja. Stimmt leider nicht. Der ist gesehen einmal. Ganz kurz. Du hast schon Ahnung. Ich glaube, es ist wieder Jeff Bezos. Jeff wie man der Bezos. heisst. Bezos, ja. Es ist ja der Jeff Bezos. Oh, Tschüss. Ich weiß gar nicht wie viel, 200, 210 Milliarden oder so. Weißt du, die nimmst so Fragen. Nein, ich muss dir doch grad sagen, der ist voll im Hype gewesen, dass es ihn einmal überholt hat nach langem. Der kommt das mit Stand 26. März. Und da ist nicht einmal mehr in den Nachrichten gewesen, ja, es ist der nicht mehr der Nähe. Ist gleich, weiter geht's. Ist Wo ist denn die Bolle? Ball ist gerade in der Mitte. Wie viel sind Das wir ist gerade eigentlich? 3-1. Seid ihr bereit? Mhm. Was ist die Hauptstadt von Kanada? Raffi? Alligator, wir sind uns etwa einig. Oder? Ja. Was, das mit V, gell? Ja. Vögeli V. Sagst du es nochmal? Was soll ich sagen? Ja, wann? Oh, du hast gebuzzert. Jetzt, okay, du bist jetzt Raffi. Ja, ich bin von Vancouver. Ja, ich bin für Vancouver. Stimmt leider nicht. Ja. Es ist, wir sind Thunder. Ich bin mir gerade höher unsicher. Ich kann uns vermuten. Nein, Hast du ein T? Ja, Ich weiß aber nicht, ob es das ist. Ich kannte sonst nichts. Es gibt noch aber eins mit W und eins mit E. E würde ich ausschließen, W würde ich ausschließen. Ich würde eher T sagen. T ist aber, glaube ich, so offensichtlich. Weißt du, so wie Schweiz, Hauptstadt von Schweiz, Zürich. ja, Zürich. Ja. Weißt du, so eine ist das. Ja, ich wüsste sonst wirklich nicht. Lass mir gerade kurz so überlegen. Ja. Kein Stress. Ja, kein Stress, ey. Wir hier in Zürich Zeitdruck. Und sie hier Capri-Sonne gönnen. Ja, Also, komm, was soll denn sag der mir Scheiß? einfach Toronto. Stimmt leider nicht. Ah, scheiße. Nicht E, nicht T, nicht whatever, das war die Ottawa gewesen. Mir im Hintergrund, ich hätte doch gesagt, das ist das. So. Gut, das ist das Ende von dem Quiz, von dem Match. Und hier hat das Team, keine Ahnung, hat hier drei Pink gemacht und hat gewonnen. Ja, die haben keine Ahnung. Die haben sich auch die Ihr Zeit habt können aber noch keine Ahnung. Wir haben ja Zeit. Ja. Easy. Ja, Aber mal nochmal. So. Die im Sternschnuppe 3, 2, 1, die Antwort muss uns geschossen kommen, sonst geht's weiter nicht. Ja. Ja, wenn ihr mehr von diesen Videos gesehen Ganz sicher wo, nicht. wo das Raffi sich fragt, dann klickt auf Abonnieren, vergessen nicht, die Glocke aufzudrücken. Und wenn natürlich Instagram, könnt ihr mal eure schauen, weil ich poste Sachen und so weiter, ja. Wollt ihr noch was sagen? Müsse. Nein. Ja, ist ein paar gescheiter. Peace out. Sollte ich eigentlich. Ich starte mit Melodie. So.